Hallo, ich bin Eileen. Ich mache heute mit meinem Hund JJ ein Schnuffelkissen. Für meine Schnüffeldecke brauche ich 2 verschiedene Decke, eine orangene Farbe und eine blaue Farbe. Und dann brauche ich noch einen Stift und eine Schere. Und das hier ist die Badematte. Ich male hier gerade 3 Striche immer an, dass ich weiß, wo ich mit der Schere das aufschneiden muss. Ich mache einfach den Strich schon mal ganz runter. So, und jetzt habe ich es geschafft. Jetzt muss ich nur noch schneiden. Ich muss immer die 3 Striche durchschneiden. So, geschafft. Jetzt sind das hier überall so Löcher drin. So, jetzt brauche ich die Decken. Meine Mama hat da schon extra Decken geschnitten. Es ist wichtig, dass beide Enden gleich lang sind. Dann mache ich einen ganz normalen Knoten. So, fertig. Für JJ verstecke ich in der Schnüffeldecke Leckerlis. JJ! So. Ene, mene, bu und dran bist du. Das ist ein kunterbuntes Pferd. Es ist bestimmt Nacht, denn draußen leuchten die Sterne. Kiona hat das Bild gemalt. Sie ist 5 und lebt in Bielefeld. Was für Netzen steckt der Hund? Ey, Mama, Platz! Warte, du! Jetzt bin ich fertig mit den beiden. Maja, die Pappe. Ich leg mich hin. Das geht mal los. Upsi, jetzt habe ich aber ein Stück den Boden verschmiert. Ich weiß was, ich jetzt biege einfach auf den Karton. Oh, jetzt klebt sie mit dem Karton. Maja, pass auf! Ey, das ist ja ein Fuh.
Was soll ich jetzt machen? Zusammenbasteln. Zusammenbasteln. Kleben. Jetzt habe ich schon mal den Hund. Oh, bei mir muss ich noch den Schwanz stecken. Bei mir muss ich auch noch die. So oder was? Ey, du altes Ohr. Schick uns deinen Steckhund und mach mit. Mene, Buh und Das Pferd kann nicht schlafen. Es macht sich das Licht im Stall an und liest, bis ihm die Augen zufallen. Kommt mit zur Ene Mene Buh Poststation. Da sind eure Basteleien und Bilder. Los geht's. Oh, jetzt geht's hoch. Das sieht schön aus hier. Da kommt das Schließband. Der Bär ist ganz braun. Das ist ein Braunbär. Der Bär will Honig schleckern. Und die Biene zeigt ihm, wo der Honig ist. Das Einhorn ist ganz bunt an der Mähne. Und es hat Flügel. Das Einhorn fliegt zu seinen Freunden. Zusammen wollen sie ein Zauberspiel spielen. Das ist ein wunderschöner bunter Wal. Und er macht bunte Wasserstrahlen. Er hat einen großen Mund. Damit kann er ganz viele Krill essen. Lecker. Das Pferd hat ganz viele Muster am ganzen Körper. Das bunte Pferd lebt auf einem Bauernhof. Es steht zusammen mit seinen Pferdefreunden auf einer Weide. Da treffen sich gerade 5 Freunde. Die machen eine Waldparty. Da ist ein Igel, ein Fuchs, ein Bär, ein Hase und eine Amsel. Viel Spaß! Jetzt kommt was Besonderes. Eine Kiste! Kiste nach oben. Ein Schaf! Dieses Schaf ist ganz, ganz weich. Das Schäfchen heißt Schnucki. Schnucki lebt auf einer Weide auf einem Bauernhof. Es hat noch Freunde und die sind auch auf der Wiese. Das sind auch kleine Schäfchen. Am liebsten spielen sie, wer kann am meisten Gras fressen. Und Schnucki gewinnt fast immer, denn sie hat immer Hunger. Schnucki und die anderen Schafe wohnen in einer Hütte. Dort gehen sie hin, wenn es abends dunkel wird. Dort gibt es ganz viel Heu und Stroh. Da kann sich Schnucki reinkuscheln und schön schlafen. Das Schäfchen hat Nele gebastelt. Nele ist 8 und wohnt in Ibbenbüren. Pferde können auch im Stehen schlafen. Ihre Gelenke in den Beinen verhindern, dass sie beim Schlafen einfach umkippen. Was male ich? Wisst ihr schon, was das wird? Das hier ist mein Lieblingstier. Das ist mein Lieblingstier, weil man damit toben kann und weil man das streicheln kann. Fertig. Da ist es ein Hund und ich habe selber einen Hund, der heißt Luna. Ene, mene, buh und dran bist du. Mach mit und bastel eine Steckfigur oder male ein Bild. Und schick es uns online oder mit der Post an Kika Ene Mene Buh in 99081 Erfurt. kikaninchen.de
Und denk auch an die Einverständniserklärung deiner Eltern. Das waren Filme von Julian Blicker, Alexander Tümmler und Peter Morgenstern.